Hotti, Hotti. Die untere Keule. Also ich nehme den Teil hier. So, gehen wir groß. Der Kletterer nimmt den Teil hier. Ich nehme den Schinken. Schön, ey. So, Leute. Das ist ja geil. Ne? Könnt ihr ja posten, ja, wo jeder, wo nicht da war, ist selber schon. Foto mit aber wirklich sehr geil. Solange ich sage, die 3 Schweine da vor dem Grill, da geht Dann können wir hier die Keule so. Gott, ein Brandopfer. Sanitäter! Aber ich weiß, wenn ich so die Tools von Chance angucke, sind ja meistens schwarz gekleidet, also. Sticker drauf, oder was? Kannst ja mit dem Messer reinsetzen. Jawohl, ja. Ich glaube, ihr habt ja Messer genug. Ja. Kannst du direkt so auf den Tisch stellen, Hubert? Einfach so auf den Tisch stellen. Ja, genau. Das wäre eine schöne Schweinerei. Ja, die tropft nämlich. Ja, richtig gut, gell? Also, Danke, danke. Hunger! Ja, aber was ist ihr jetzt? wir hatten doch schon Lust. Ja, genug. Genau, mehr für uns. Ihr verpasst da voll was. Total. Hallo. Oh Gott, nein, ich wollte nicht sagen. Das ist übrigens der Werner. Komm unter meinen Rettungsschirm. Genau, Rettungsschirm. Das ist der Werner. So, gell? Hallo. Gut, schade, dass ihr nicht da seid. Das ist echt blöd. Ja genau, nicht wegen Doppelkinn. Wisst ihr ja Bescheid. Also von unten, oder? Genau, von Amerika. Ja. Das sieht lecker aus. Richard, ich hab dich noch gar nicht gesehen. Ja, Miki, ich bin mir ziemlich sicher, du kriegst jetzt auch ein bisschen was ab vom Wildschwein, ne?